Also du kannst mit diesen Emissionen, die FIFA jetzt in einfach 39 Tagen verbraucht, so viel verbrauchen circa 1,2 Millionen Menschen in Mitteleuropa in einem Jahr. Das sind schon Summen, kann man mal so sickern lassen. Ja. Loki Öko, dein Podcast, der die Loki-Fragen zu Umwelt und Klima beantwortet, ohne Langeweile oder Zeigefinger. Klare Fakten, echte Insights und ehrliche Gespräche mit Sophie und Greenpeace. Willkommen zurück bei einer neuen Folge von Loki Öko. Ich bin die Sophie und ich sitze heute wieder im Greenpeace-Studio und zwar mit einem bekannten Gesicht, aber einem neuen Thema. Hi erst einmal Uschi. Hallo. Es freut mich, dass du wieder da bist. Ich freue mich auch. Die Uschi ist nämlich Expertin für Greenwashing bei Greenpeace, aber wir reden heute nicht über das Greenwashing, wir reden heute über was ganz anderes eigentlich. Und zwar über Sport. Ja. Über was wir alle täglich machen sollten, alles, was uns gesund hält, was eigentlich unsere Gesellschaft auch zusammenbringt. Ich persönlich finde ja große Sportevents eigentlich sehr, sehr cool. Also auch so große Skirennen, einfach große Events, wo die Leute zusammenkommen können und so die tollen Leistungen, die da erbracht werden, zusammen feiern können. Und es kommt ja auch bald die WM um die Ecke und auch mein Opa schaut auch ganz, ganz viel Sport und mit dem schaue ich das oft zusammen. Aber in letzter Zeit schaue ich ab und zu auf die Sponsoren und da stoßt mir manchmal schon ein bisschen sauer auf, sage ich ganz ehrlich. Also ich sehe da sehr, sehr viele fossile Industrie vor allem und da stellt sich für mich so ein bisschen die Frage, also kann man so ein gemeinschaftliches Ding wie Sport mit solchen Industrien unterstützen? Es fühlt sich ein bisschen so an, als würde da die Seele des Sports verkauft werden. Was sagst du dazu? Ja, also ich sehe es sehr ähnlich wie du, dass Sport total wichtig ist und wir von Greenpeace ja auch nicht gegen solche Sportevents sind grundsätzlich, weil einfach auch der Profisport uns dann den Sport als Normalos auch näher bringt und wir das dann sehen und dann auch wieder Lust bekommen haben, selbst Sport zu treiben und das ist sehr gesund. Aber es hat natürlich einen Haken, weil das meistens sehr, sehr große Events sind. Vor allem, wenn du die WM jetzt ansprichst, ich meine, das ist ein Mega-Event, der jetzt stattfindet. Also jeder weiß, sie findet statt, jeder bekommt es mit, ob er es möchte oder nicht. Ja. Man kann ihm nicht entkommen. Und wir sehen aber bei diesen ganzen Sportevents ganz besonders neben vielen anderen Problemen, die solche Events, generelle Großevents, aber auch im Sportbereich mit sich bringen, dass die halt gesponsert werden, also finanziert werden von sehr oft fossilen Konzernen. Also gerade die WM hat jetzt Aramco als Sponsor im Staatseigentum von Saudi-Arabien, einer der größten fossilen Konzerne, mit die meisten Emissionen, die hier emittiert werden und die unterstützen jetzt die WM 2026. Und wie du sagst, verkauft der Sport da seine Seele. Es ist das Absurde an der Sache ist ja, dass diese Konzerne, diese fossilen Konzerne, die Umweltverschmutzung, Klimaverschmutzung vorantreiben, den Sport ja dann auch erschweren langfristig gesehen, ja, weil wir wissen jetzt bei der WM zum Beispiel, dass sehr viele Stadien totaler Hitze ausgesetzt sind. Das ist für die Spieler auch gar nicht ungefährlich, bei so hohen Temperaturen zu spielen. In Katar damals bei der WM haben sie sogar Stadien gekühlt, was auch wieder sehr viel Energie frisst. Ja. Das heißt, mit dieser Auswahl an Sponsoren zerstören sie eigentlich ihre Lebensgrundlage. Beim Skifahren, bei Wintersport ist es ja noch extremer. Voll, ja, das wäre jetzt das erstes Beispiel. Ja, weil der Schnee uns unter den Füßen wegschmilzt. Ja, bis Ende des Jahrhunderts wird es 40% weniger Schneetage geben und das merken wir auch schon im Weltcup. Also gerade in der Saison 23, 24 waren 26 weniger Rennen wegen Schneemangel. Es gibt auch andere Gründe, Unwetter, Stürme und so weiter, was auch auf die Klimakrise zurückzuführen ist. Nicht nur, aber Partly, ja. Dass es einfach vermehrt wird. Ja, klar. Und damit zerstören sie ihre eigene Lebensgrundlage. Und umso absurder ist es, dass sich dann diese Riesenverbände, gerade solche Sponsoren im Autobereich, im Ölkonzernbereich, Plastikkonzerne, Coca-Cola, Unilever sind jetzt gerade auch bei der WM-Sponsoren, dass sich genau die ausgesucht werden. Ja, also du hast dir was angesprochen, was auch mir bei der Recherche eben sehr widersprüchlich vorgekommen ist. Also erstens einmal grundsätzlich Sponsoring habe ich in der Schule gelernt, probieren Firmen eigentlich schon, sich mit dem zu identifizieren, was sie hier gerade sponsern und also, dass es schon irgendwie so semantischen Sinn ergibt. Und ich habe erstens die Connection zwischen Fußball und Öl jetzt nicht so rauslesen können. Das ist mir jetzt nicht so immediately geschossen. Und das Zweite, also wie gesagt, Skifahren war mir immer schon so ein Thema, was das betrifft. Ich habe mir immer schon gedacht, so die FIS macht sich damit das Leben schwer quasi, auch für die Zukunft. Aber was du jetzt gerade auch angesprochen hast mit den erhitzten Stadien, habe ich sehr interessant gefunden. Das heißt eigentlich auch die FIFA schießt sich damit wortwörtlich ein Eigentor auf lange Sicht. Ne? Habt ihr die FIS oder die FIFA darauf schon mal angesprochen? Also wie reagieren die auf so eine Kritik? Ich meine, das ist ja irgendwie so logisch, ne? Dieser Prozess, der da passiert.
Ja, das Witzige ist ja, dass diese Verbände selbst sich ja schon Ziele gesteckt haben. Also ob jetzt Formel 1, die FIS, die FIFA, sind jetzt sehr viele Abkürzungen. Also FIFA eben Fußball, FIS, Skifahren, Formel 1, Rennautos, Rennfahrerei. Die haben selber Nachhaltigkeitsziele, klimaneutral bis, manche sagen 2030, manche sagen 2040 und ändern jetzt nicht so, würde ich sagen, so viel, dass man sich denken könnte, okay, wow, da tut sich wirklich was in der Nachhaltigkeit. Also die Fußball-WM zum Beispiel jetzt hat auch 48 Teams, also ausgebaut auf 48 Teams statt 32. Damit sind über 100 Spiele jetzt, die stattfinden, mehr als in den Jahren zuvor. Was bedeutet das? Das bedeutet eben auch, dass die Fußballteams und die ganzen Leute, die dort arbeiten, viel mehr herumfliegen müssen und herumfahren. Also großteils fliegen jetzt bei der WM, weil die ja auch in 3 verschiedenen Ländern stattfindet, auf einem riesengroßen Kontinent. Das bedeutet viel mehr Emissionen. Also Experten, Expertinnen sprechen auch von der Fußball-WM, von der schmutzigsten EM überhaupt. Also wir erwarten 9 Millionen Tonnen CO2-Emissionen innerhalb von 39 Tagen. Das muss man sich mal vorstellen. Ja? Das sind schon enorme Summen. Und dann gleichzeitig davon zu sprechen, dass man klimaneutral sein möchte, das geht sich einfach nicht aus. Und was... Wenn ich gerade reingrätschen darf, du hast gerade so mit 9 Millionen Tonnen in 38 Tagen geredet. Das ist irrsinnig schwer, sich für mich das vorzustellen. Mit was kann man das vergleichen? Also du kannst das vergleichen zum Beispiel mit, es waren, glaube ich, 1,5 Milliarden Mal um die Erde fahren mit einem Auto. Wie viel? Nein. Ja. Crazy. Beziehungsweise sind das circa 1,2 Millionen Menschen in einem Jahr in Europa, Österreich, Deutschland so viele Emissionen. Also du kannst mit diesen Emissionen, die FIFA jetzt in einfach 39 Tagen verbraucht, so viel verbrauchen circa 1,2 Millionen Menschen in Mitteleuropa in einem Jahr. Das sind schon Summen, kann man mal so sickern lassen. Ja. Wenn man dann denkt, dass dieselbe Organisation eigentlich nachhaltig sein möchte. Und da sieht man halt schon auch mit ihren Aussagen, dass sie klimaneutral werden wollen, das ist einfach pures Greenwashing, weil es geht sich einfach nicht aus. Es wird sich nicht ausgehen in dem bis 2040, dass sie klimaneutral sind. Ja. Und was du vorher noch gesagt hast zu den Sponsoren, dieser Zusammenhang mit Öl und Fußball, ja, gibt es jetzt vielleicht, weil sehr viele Spieler in Ländern spielen, die vom Öl leben. Ja, also da gibt es schon einen Zusammenhang, aber nicht jetzt so, wie du das in der Schule, also in der Uni gelernt hast. Ja. Aber was die Unternehmen natürlich machen, sie nutzen die Bühne, um sich zu präsentieren, und oft präsentieren sie sich auch viel grüner, als sie eigentlich sind. Also wir haben auch Hyundai jetzt zum Beispiel bei der FIFA als Sponsor, die zeigen dann ihre Elektroautos, aber der massive Großteil ihrer Einnahmen entsteht durch Verbrennermotoren und nicht durch Elektromobilität. Und das ist halt, sich dann so darzustellen, als wäre man Teil der Lösung, als wäre man grün, als wäre man gut, und vor allem auch die Marke einzubrennen, das ist halt das Ziel. Und da ist so eine Bühne wie Weltcup oder FIFA oder Formel 1 natürlich perfekt, ne? Weil das schauen unglaublich viele Menschen. Ja, aber mich wundert trotzdem, dass das so, sag ich jetzt mal so unter Anführungszeichen, einfach geht. Ich meine, wir haben die WM ist ja auch zum Beispiel 2034 ist ja geplant in Saudi-Arabien. Ich sage jetzt mal, das sind ja schon, auch Katar zum Beispiel war ja 2022 war die WM in Katar. Das war ja auch, da war ein großer Diskurs über Boykott, dass die Leute gesagt haben, wir schauen das jetzt nicht mehr, weil das in diesen Ländern stattfindet, auch teilweise ebenfalls wegen den Sponsoren. Da denke ich mir schon auch, ist das kein Public-Diskurs, zu sagen, hey, die verarschen uns da eigentlich von hinten nach vorne? Die sagen da, sie wollen nachhaltig werden und sie wollen diesen Sport am Leben erhalten, und gleichzeitig tragen sie essentiell eigentlich dazu bei, dass er irgendwann in den Boden gefahren wird. Also ist das schon ein Public-Diskurs oder wird das wirklich effizient verschleiert, sage ich jetzt mal? Ich glaube, das ist noch zu wenig vielleicht. Ja. Also es ist sicher noch zu wenig Thema. Also schon noch Werbewirkung quasi für diese... Ja, also ich denke schon, das ist schon noch eine Werbewirkung, und das müsste man sich halt natürlich im Nachhinein Expertinnen genauer anschauen. Aber es war schon, gerade auch beim Weltcup, bei der FIS war die Thematik der Nachhaltigkeit schon relativ groß. Also da ist schon auch viel aufgekocht, da haben wir auch sehr viel dazu beigetragen, eben weil du auch gesagt hast, haben wir die kontaktiert. Natürlich haben wir diese Akteure auch kontaktiert. Wir haben auch bei den Olympischen Spielen das Komitee kontaktiert, dass wir das absolut verwerflich finden, dass Eni, ein Ölkonzern, auch in Italien hier Sponsor ist von Olympischen Spielen in Mailand jetzt dieses Jahres. Das ist ein Riesenthema, und
Was ich ganz toll gefunden habe bei der Frauenfußballmannschaft, die haben sich sehr wohl dagegen aufgelehnt, dass Aramco Sponsor ist von der FIFA. Hat jetzt noch keine Wirkung entfaltet, so viel ich weiß, ja, aber die Frauenfußballerinnen, also die Fußballerinnen, haben damals einen Brief verfasst, wo sie das abgelehnt haben. Einerseits aus Nachhaltigkeitsgründen, also dezidiert die Klimakrise angesprochen, aber natürlich auch Saudi-Arabien, jetzt nicht bekannt für ein Land, was Frauenrechte oder Rechte von der LGBTQ-Community schützt oder wahrt. Und da haben eben die Frauen gesagt, sie möchten nicht so einen Sponsor haben, der diese Werte nicht respektiert. Das heißt, da gibt es schon auch Stimmen unter den Athleten, die da quasi laut werden. Aber genau, dezidiert einmal nur im Frauenfußball. Aber ich kenne es jetzt nur vom Frauenfußball. Ich habe jetzt vom Männerfußball da noch nichts diesbezüglich gesehen. Ja. Wäre aber sicher mal gut, wenn man hier dementsprechend auch mal was sagen würde. Ich glaube, dass sehr viele Fußballer selber dann wahrscheinlich sich schwer tun, weil die halt allein in ihrer Trainingszeit und im restlichen Jahr, wo sie nicht gerade zufällig WM spielen, auch sehr viel durch die Gegend fliegen wahrscheinlich, weil sie von einem Training zum nächsten zum Spiel, dort ein Gastspiel und so weiter. Also die sind natürlich auch in diesen Zwängen drinnen. Das haben wir übrigens auch kommentiert bei der FIS, weil da dasselbe Problem war, dadurch, dass die Rennen, also der Weltcup so früh angefangen hat, also schon Mitte, Ende Oktober, mussten ja dann die Skifahrer im Sommer wohin fliegen, wo es Schnee gibt, um dort zu trainieren. Ja, klar. Und wenn man einfach später den Rennkalender starten würde, könnte man das halt verhindern. Das haben übrigens schon auch Skiläuferinnen und Läuferinnen, also wie sagt man, Rennfahrerinnen, also so wie Michaela Schifrin und Co. haben das selber auch gesagt, dass sie sich dafür einsetzen, dass hier die FIS nachhaltiger wird. Okay, und was antworten der FIS und FIFA etc. auf nicht nur als eure Anfragen, sondern eben auch diese Bedenken von den Athleten? Also gibt es da schon quasi Einsicht? Ja, es gab dann schon bei der FIS einen Diskurs dazu, auch beim ÖSV in Österreich dann, also der österreichische Skiverband, der Teil von der FIS ist. Da hat sich schon was getan. Die haben dann schon begonnen, eben auch zum Beispiel Reports zu machen. Die FIS hat eine Nachhaltigkeitsbeauftragte auch angestellt, die sich das Thema genauer anschaut. Aber das war auch interessant, weil die FIS hat bevor diese Nachhaltigkeitsbeauftragte dort gearbeitet hat, hat sie einen Bericht gemacht über ihre CO2-Emissionen. Den haben wir uns dann mal angeschaut und sind dann zu dem Schluss gekommen, dass das einfach gar nicht stimmen kann. Also die waren absolut unterrepräsentiert, diese Emissionen. Also die sind von Sachen ausgegangen, das weiß jeder, der nicht einmal irgendeinen Weltcup geschaut hat, dass das nicht stimmen kann. Und wir haben das dann halt versucht, mit externen Experten neu zu rechnen oder zumindest zu verifizieren und sind dann zu dem Schluss gekommen, dass es einfach viel mehr Emissionen sind. Allein die An- und Abreise, das sind ja die Großteil der Emissionen sind An- und Abreise. Ja. Und was die FIS dann gemacht hat, sie hat ihn dann noch einmal gemacht, neu gemacht und dann ist sie auch auf mehr Emissionen gekommen, aber ich glaube noch immer nicht ausreichend. Und was sie alle sehr gerne machen, ist kompensieren. Und da könnte ich jetzt eine eigene Podcast-Folge dazu füllen, warum das ein Problem ist. Aber das sind einfach CO2-Zertifikate, die gekauft werden, also irgendwie Schutz der Wälder oder Aufforstungen oder effiziente Kochöfen, wo man dann der Meinung ist, man hat hier Emissionen wieder gut gekauft, wie da immer das gehen soll. Und das ist bei der FIS so, dass das zum Beispiel eine eigene Organisation vom Präsidenten Elias war, dem hat die gehört und dann ist einfach das Geld von der FIS zu der Organisation und dann haben sie kompensiert. Und Ähnliches habe ich auch bei der FIFA gelesen. Also, da sollten wir wirklich mal eine Folge drüber machen, weil das habe ich an der Uni auch schon gehört und ich habe mir damals schon gedacht, als ob die da jetzt einfach nämlich basically auch einen zweiten Aktienmarkt mit Emissionen eröffnet hat. Ja. Also ja, das ist eine andere Art von crazy. Aber kommen wir zurück zu FIFA und FIS. Also könnte man jetzt eigentlich sagen, die haben ihre Klimaziele, also sie sagen zwar nach außen hin, sie haben sie, aber in Wirklichkeit, also was ich jetzt von dir aushöre, haben sie es eigentlich begraben, oder? Ja, also ich sehe jetzt nicht die Strategie schlechthin, die dazu führen wird, dass sie das Ziel erreichen werden. Also was ist die übernächste WM, also nach praktisch, also jetzt haben wir ja 3 Länder, die nächste WM wird dann 3 Kontinente sein, also Spanien, Portugal, Marokko, Paraguay, Uruguay, glaube ich, und noch ein Land. Werden es dann 3 Planeten oder so. Und dann kommt ja, glaube ich, Saudi-Arabien. Ja. Und
Ich weiß nicht, ich glaube, dass da nicht mehr Nachhaltigkeit so eine große Rolle spielt. Ich weiß nicht, vielleicht wollen sie es einfach aussitzen. So ein bisschen wie Coca-Cola. Ich kann es nicht ganz nachvollziehen. Ja. Also ich glaube, es gäbe Verbesserungspotenzial, es gäbe auch Maßnahmen, das Ganze nachhaltiger zu gestalten. Man hätte nicht aufstocken müssen auf noch mehr Teams und noch mehr Spiele. Das verursacht viele Emissionen. Ja. Und man kann das Ganze schon nachhaltiger gestalten. Ich habe zum Beispiel bei der Formel 1 mir damals angeschaut, auch den Rennkalender, wie die durch die Gegend fahren mit dem gesamten Equipment und mit der gesamten Karosserie. Das kann man schon effizienter gestalten. Also man kann schon die Orte, wo man die Rennen macht, so machen, dass man da nicht zickzack durch die Welt fährt, sondern dass man halt und vielleicht allein auch im Sommer auf Österreich, Ungarn hintereinander macht zum Beispiel. Aber da gibt es noch mehr Beispiele. Das ist im Grunde genommen wahrscheinlich einfach keine Priorität gewesen, diese Effizienz im Rennkalender. Nein. Weder bei den Skifahrern noch bei den Formel-1-Fahrern apparently. Das ist einfach so kind of random, so ja. Well, ein anderes Problem, das da ja auch aufkommt und das du vorher mit Expansion auch erwähnt hast, ist, dass eben, wenn dann die WM, die FIFA, die FIS in bestimmte Länder kommt, dass das meistens die Kapazitäten von diesen Ländern immens sprengt. Ja. Und dann sogenannte White Elephants, habe ich rausgesucht, erbaut werden müssen, also neue Stadien, neue Pisten bzw. Sportstätten, wo diese Matches und diese Rennen dann ausgetragen werden können. Was ist denn da die große Problematik dahinter? Ja, das Problem ist, dass man ja immer für solche Großveranstaltungen, wie du sagst, entsprechende Infrastruktur braucht. Ja. Das kann durchaus auch mal gut auch sein für Orte, wenn man öffentlicher Verkehr zum Beispiel ausbaut oder Radwege besser macht, weil man dann, keine Ahnung, dort Shuttlebusse hat und dann gescheite Wege hat. Also könnte auch positiv zu gewissen Grad sein. Aber was jetzt nicht so positiv ist, wenn man halt eine neue Bobbahn wo reinbaut, die du nie wieder nachher brauchst. Das war jetzt bei den Olympischen Spielen so. Da hat sogar das Komitee gesagt, sie sollen das bitte nicht machen. Aber das wollten dann die Behörden, also der Ort in Italien wollte das dann unbedingt. Das Blöde war ja noch dazu, dass Österreich gar nicht so weit weg gewesen wäre mit einer Bobbahn, die bestehen würde. Das wurde dann halt gebaut. Die Frage ist, was passiert jetzt damit? Also da gibt es schon andere Beispiele, auch bei den Olympischen Spielen, was einfach dann nachher verfallen wird. Bei der WM, bei der Fußball-WM ist es halt, ich meine, noch krasser kann man vielleicht nicht sagen, aber relativ krass oder sehr krass, wenn man denkt in Katar, dass man da 8 Stadien gebaut hat, neue Stadien, und dann gemeint hat, ja, nachher macht man dann ein Spital oder irgendwas draus oder irgendwie sozialen Einrichtungen. Und das war jetzt wann? Das muss ich selber rechnen, aber vor 4... Ja. Also ist es die letzte jetzt gewesen? Ich glaube, Katar war die letzte, ja. Okay, stimmt, ja, natürlich. Da muss es vor 4 Jahren gewesen sein. Und da ist, also so viel wir wissen, was ich jetzt recherchieren konnte, der letzte Stand ist Herbst 2025, da ist weder irgendwann ein Spital oder sonst was drinnen. Die stehen einfach jetzt leer. Und das ist schon... Und dann darf man nicht vergessen, dass man ja auch für diese Stadien... Man braucht Wasser, um diese Rasen auch zu bewässern. Das heißt, man kommt oft von den Gemeinden, die dort wohnen, kommt dann das Wasser, was sie dann nicht mehr nutzen können. Es werden total viele Ressourcen verwendet. In manchen Ländern sind die Arbeitsbedingungen auch nicht gesichert, wie das dann aussieht. Da gab es auch schon sehr viel Kritik. Wenn das Ganze dann auch noch gekühlt werden muss, ist das wahnsinnig viel Energie. Ich meine, auch die Beleuchtung und so. Also das ist schon, und dass Großevents nicht super ökologisch sind, okay, ja. Und ich sage auch nicht, da sollten keine Großevents mehr stattfinden oder gar keine Events mehr, weil wir leben und wir haben auch Spaß dran, und wie wir ganz am Anfang gesagt haben, es bringt uns einfach den Sport näher. Aber die Frage ist immer, wie mache ich es und in welchen Extremen? Ja. Und bei der Fußball-WM ist es jetzt schon ziemlich hart. Ja? Also dass das jetzt schon doppelt so viele Emissionen erwartet werden wie im Durchschnitt der letzten WMs. Das sieht man schon, es spielt einfach keine Rolle. Ja, und es ist so schon auch diese Ineffizienz dahinter ist schon crazy für mich. Also wie ich White Elephants in meiner Recherche gelesen habe, ist das Erste, was mir in den Kopf geschossen ist, obviously, also die ganzen Delokalisierungen, die passieren, die Leute, die vertrieben werden aus ihren Heimaten. Das war auch damals in Rio de Janeiro, glaube ich, ein ganz großes Problem. Ja. Dann eben, dass Ressourcen hergenommen werden für diese Bauten, dass Steuergelder hergenommen werden für diese Bauten, wo keiner mitbestimmt hat in Wirklichkeit. Aber an die anderen Sachen, an das Wasser, das du abziehst aus der Community, dass du diese Teile vielleicht auch noch kühlen musst wegen Klimawandel. Und das habe ich doch gar nicht gedacht. Und es ist so verrückt, wie vielschichtig so ein Problem sein kann. Und da reden wir jetzt wieder davon, nein, natürlich soll ein Olympia nicht weiter existieren. Nein, natürlich soll diese Tradition gewahrt werden, aber muss sie mit 8, 9 Stadien gewahrt werden. Und vor allem, wenn ich weiß, als Land, dass ich diese Stadien nicht weiterführen werde.
Also das Ja, finde man ich, und die kann Ideen ja ja auch da sind. Stadien nehmen, also oder Länder nehmen, wo Stadien jetzt schon da sind und nicht. Ja, oder eben wirklich umfunktionieren. Ich sage Ja. ja, okay, mach das zu einem Krankenhaus. Finde ich ja nicht. Ich meine, ist fraglich, wie sinnvoll das ist bei einem Fußballstadion. Schon ein bisschen Ich so, weiß auch nicht, wie okay. das geht, aber vielleicht geht's, ja. Ja, also, Mit einem Garten in der Mitte. Keine Ahnung. also im Grunde genommen eigentlich immer noch so ein bisschen sich aus der Affäre ziehen, im Grunde genommen. Also so, schon also was ich jetzt so zusammenfassend höre aus dieser ganzen Geschichte, eigentlich wir tun so, als würden wir uns drum scheren, weil wir müssen ja in gewisser Weise, aber wir scheren uns eigentlich nicht Ja, drum. ich meine, es ist halt, gerade bei der Fußball-WM, bei allen diesen Sportarten, aber das ist so viel Geld, spielt da einfach eine riesengroße Rolle. Und das ist schon, das gerät ein bisschen aus den Fugen. Ja. Und ich glaube, dass es schon immer vereinzelte Menschen gab in diesen Verbänden, die vielleicht einen Anspruch gehabt haben, auch was zu bewirken oder positiv was zu verändern. Aber im Endeffekt momentan bleibt da nicht viel über. Und ich finde es total schade, weil gerade diese Großveranstaltungen hätten so viel Potenzial zu kommunizieren auch, dass sie Wert drauf legen. Und dass sie wirklich etwas tun, was in diese Richtung schaut. Das ist nicht perfekt, das ist eine Sache, aber dass man damit auch den Fans signalisiert, uns ist das wichtig. Ja, und den Zusammenhalt dahinter. Ja. Wir können es gemeinsam schaffen und wir müssen nicht alles abschaffen, um zu überleben, sondern wir können das gemeinsam handeln auf eine Art und Weise, die nicht komplett über alle Maße drüber schlägt, die man sich auch vorher ausdenken kann. Also ja, abschließend ist es schwierig. Auf der einen Seite will man den Sport behalten, wie wir auch gerade festgestellt haben. Auf der anderen Seite gibt es eben Incentives und gibt es eben bestimmte Menschen auch in dieser Branche, die hier in erster Linie für Geld da sitzen, sehr, sehr viel dran verdienen, das auch nicht gut allokatiert wird. Wie kann man sich da jetzt dagegen wehren, sage ich jetzt mal? Wer Sportfan, ich kann auch meinem Opa jetzt daheim nicht sagen, dass er die WM boykottieren soll, der wird sie auf jeden Fall trotzdem schauen. Gibt es da irgendein Mittel, wie ich das jetzt mit mir vereinbaren kann, mich da trotzdem zu beteiligen an dieser Gemeinschaft und trotzdem was dagegen zu machen? Ja, das ist eine schwierige Frage. Ich finde die Boykottfrage sehr spannend, weil ich ein Interview gesehen habe mit einer Fußballspielerin, die eben sich auch aufgelehnt hat gegen dieses fossile Sponsoring und die gesagt hat, sie boykottiert die Fußball-WM jetzt, also die Männer-Fußball-WM jetzt. Ich sage nicht, dass das jetzt etwas ist, was jeder, der jetzt den Podcast hört, sich denkt, oh, okay, ich soll das jetzt... Nein, man kann sich das natürlich anschauen und auch Freude daran haben und so. Ich glaube, wichtig ist es, dass man halt auch drüber redet, dass es mehr Thema ist, dass man sich auch auflehnt, dass man vielleicht auch mal eine E-Mail wohin schreibt und sich beschwert. Wir haben auch eine Petition für grüneren Sport oder grünen Sport, weil wir uns diesem Thema ja grundsätzlich auch gewidmet haben, weil das einfach einen sehr großen Hebel hat, auch der sogenannte ökologische Handabdruck, der ja jetzt auch mehr besprochen wird, dass es eben nicht mehr um den Fußabdruck geht, sondern eben was sozusagen lebe ich vor oder über was kommuniziere ich, was zeige ich, was sozusagen wie, also weißt du, wie ich meine, ja genau. Und da haben diese Sportvereine, diese riesigen, wirklich eine Hebelwirkung. Wenn sie sagen, für uns ist das wichtig und wir tun alles daran und wir transformieren wirklich in diese Richtung und aber richtig und nicht so, wie sie es jetzt machen, dass sie einfach nur kommunizieren. Also würde ich sagen, wer es boykottiert, ja. Wer es nicht boykottiert, soll sich nicht schlecht dabei fühlen, sondern einfach das auch genießen, seine Fußballspieler anjubeln, die man toll findet. Meine Nichte ist selber ein Fußballfreak und ich werde das sicher nicht nehmen und die freut sich schon riesig und möchte um 4 in der Früh aufstehen, damit sie das Österreich-Spiel sehen kann. Also das ist einfach ein Erlebnis und jetzt, wo auch Österreich dorthin fährt, aber nichtsdestotrotz sollten wir einfach uns dessen bewusst sein und drüber reden, drüber lesen, mal wohin schreiben, aktiv sein, ja. Ja, also ich finde, man kann zusammenfassend vielleicht sagen, es muss sich auf jeden Fall was ändern. Was sich allerdings nicht ändern muss, ist, dass der Sport muss nicht verschwinden deswegen, sondern es gibt definitiv eine Option und einen Weg, wie man diese Ziele vereinbaren kann mit unserem Gemeinschaftssport. Und bis dahin, ich glaube, finde ich es auch ganz wichtig, sich da jetzt nicht mega runter zu machen, wenn man jetzt Sportfan ist und die WM schauen wird und diese News jetzt gehört hat und sich denkt, um Gottes Willen, was bin ich für ein Hypocrite? Ich glaube, es ist einfach wichtig, da die positive Energie dahinter zu behalten und trotzdem diese, wie du schon gesagt hast, diese Botschaften halt zu besprechen. Weil man tut ja auch alles, um es zu verdecken, wie man merkt, ne? Ja, richtig. Und die Petition unterschreiben. Jetzt ist mir auch klarer, warum wir heute am Ende des Tages trotzdem über Greenwashing geredet haben. Richtig, So ist gar nicht so neu, das Thema, ja. Ja, und gar nicht so unzusammenhängend mit Sport, wie man jetzt drauf kommt. Ja. Bin gespannt, in welche Bereiche du mich noch mit Greenwashing leiten wirst. Und bis dahin... Und es ist ja sogar so, ich muss eine Sache sagen, dass bei der Fußball-WM in Katar
die haben ja gesagt, sie sind klimaneutral und dann haben die Wettbewerbsbehörde, war das, ein bisschen anders heißt sie, aber es hat ihnen das sozusagen genommen, also praktisch abgesprochen, weil eben sich wer beschwert hat, dass es nicht klimaneutral war und da haben sie eben gewonnen und dass sie dürfen die WM dann nicht mehr klimaneutral machen. Also, naja, wenigstens etwas. man kann schon was tun. Ja, genau. Man muss sich beschweren, man muss eine nervige Karen werden, vielleicht Genau. ist es das. Genau. Also auf jeden Fall bis zum nächsten Mal, wo du mich in einen neuen Themenbereich führst, sage ich auf jeden Fall mal Dankeschön, weil du hast uns Danke auch. Ja. einen detaillierten Einblick gegeben in die Fußballwelt, auch für alle Laien, vielleicht wie mich. Und ansonsten würde ich mich sehr freuen, wenn auch ihr wieder bei der nächsten Folge von Loki Öko dabei seid. Es sind immer wieder spannende Themen, wie ihr seht, und zwar sehr umfangreich. Und ansonsten ist auf jeden Fall was für irgendjemanden dabei. Klickt euch einfach mal durch die Folgen und ich hoffe, wir sehen uns bei der nächsten wieder. Baba.